So, hier das Hundespielzeug. Der Kopf ist schon mal total niedlich. Ist auch schön fest. Die Augen, ich weiß nicht, ob das genäht ist oder nur drauf geklebt. Also ich kann jetzt keine Naht erkennen. So, man fühlt drin auf jeden Fall das Seil. Wo das hier drin, hier ist der Knoten, das kann auch ein bisschen verrutschen, glaube ich. Naja, aber der Hund schüttelt das ja wahrscheinlich sowieso. Also das ist auch recht fest. Hier Knoten, Seil, dann geht es in die Beine. Hier ist das so ein Knisterpapier drin. Also ich schätze mal Kunststoff eher. Im Körper nicht. So, die sind ungefüllt. Aber ist natürlich auch schön zum Anfassen. Hier unten die Naht ist ein bisschen fester, aber das stört ja einen Hund nicht. Ich meine, die zerkauen Knochen, ne? Das ist jetzt nicht so. Ansonsten sieht das gut verarbeitet aus. Allerdings, ich weiß nicht, ich hatte das schon letztens beim Hundespielzeug auch in hellblau. Ich weiß nicht, ob das von der Produktion ist. Es wirkt ein bisschen angeschmuddelt. Das sieht man jetzt nicht. Meine Kamera nimmt sehr hell auf. Könnte man vielleicht vorher noch mal in die Waschmaschine schmeißen. Aber wirkt auf jeden Fall sehr robust. Niedliches Teil, auch für kleinere Hunde. Natürlich überall gut zu greifen. Ja, also erstmal nichts zu meckern. Muss der Hund testen.